Gemeinsames Elsass zählt 150 Burgen, die natürlich zu unserem Erbgut gehören, in denen aber der Halbstadt immer noch sehr lebendig sind. Und das dank Leuten, Freiwilligen, die sie innehalten. Diese 6 Jahre geht es eigentlich da für die Burgen, tous au Château. Wir sind dabei gewesen und nehmen euch mit. Des histoires, quelques mots et beaucoup de belle musique. Donc installez-vous. Die Leute überraschen, nicht die Burgen auf andere Orte entdecken müssen. Das ist das Ziel der Veranstaltung «Tous au Château», die seit 6 Jahren jeden 1. Mai stattfindet. Musik, Führungen, Geschichten. Das Jahr in 34 Schlössern Tausende von Leuten empfangen. Wir wohnen nämlich im Elsass, aber es ist immer ein Plaisir, wieder herzukommen. Ich finde es sehr interessant für die Jungen, dass sie richtig wissen, wie wir sind, und den Patrimoine kennen, und ja, man muss es behalten. Vielmals merci an die ganze Benevol, wie du daran arbeiten und als das Ding wieder geht. Freiwillige, die ob da in Andlau oder auf die anderen elsässischen Burgen die 32 Steine nach Stein festmachen, damit die Schlösser nicht einfach verschwinden. Es ist wichtig, dass die Leute kommen, an die für uns sind. Sonst kommen sie alle, es ist niemand im Schloss, es ist einsam. Und heute können sie kommen, wir sind da, wir können nicht sagen, was wir machen, was wir vorhaben. Ici, l'originalité du Kagenfeld, c'est qu'il est entièrement en granit. Dans les Vosges du Nord, vous n'avez que du grès, ici il y a du granit. Et donc tout ce qui est en grès, ce sont les ouvertures, c'est-à-dire les portes, les fenêtres et les meurtrières. Wenn der René Schwarz die Führungen den Kagenfels in Overnehmen machen kann, ist es, weil zu den 12 Freiwilligen gehört, die Sommer wie Winter auf dieser Burg aktiv sind. Donc on est devant la première porte d'entrée du château, à peu près 1510. On en a 5 portes pour arriver jusqu'au logis en haut. Donc c'était un château qui était très bien défendu. Il était pour ainsi dire imprenable du fait des 5 portes et aussi de la verticalité du site. Et là, vous remontez avec quelle sorte de ciment ou de liant? On fait du mortier comme au Moyen-Âge, c'est-à-dire du sable, de la chaux et bon, on rajoute un tout petit peu de ciment pour que le mortier dure à peu près 100 ans, qu'on ait une certaine garantie. Die Leute arbeiten das ganze Jahr lang, sogar im Winter, und ich bewundere sie. Das Chantier hat vor 19 Jahren angefangen. Die Idee schaffen Freiwillige jede Woche da, um das Schloss zu befestigen. Und da wird nicht egal was gemacht. Mädel, Mühewerk, Fluchtlinien, für das alles sind den Freiwilligen Bildungen vorgeschlagen. Auf dieser Video eine Idee, wie das Schloss an seinem Aufbau im 13. Jahrhundert ausgesehen hat. Alles, was heute gemacht wird, muss der Vergangenheit treu sein. Auf dieser Mauer, die ist abgemontiert worden. Die ist ziemlich zusammengefallen mit den Bäumen, mit der Zeit. Der Mörtel ist zusammengefallen und ist die Wand sie Foto gemacht worden. Sie ist gemalt worden, für zu wissen, von wie das die Stämme ungefähr kommen. Sie ist abmontiert und wieder montiert, dass man sieht, so wie der Eintritt vom Schloss drin gesehen hat. Anfang 1600 ungefähr. En tout cas, le drainage il marche bien parce que ça coule pas. Donc là, toute la partie où on a mis l'étanchéité, il n'a pas bougé. En fait, là, on est vraiment sur un chantier un peu atypique puisqu'en fait, on travaille sur un château qui, à part un reste d'une tour et 3 bouts de mur, n'existait plus. C'est-à-dire, il était en phase de nivellement complet. Donc avec 14 ans de fouilles, on a ressorti beaucoup de murs du sol. Et puis surtout, on a entamé la consolidation complète qui pourrait durer encore une dizaine d'années, mais ça fait maintenant 20 ans qu'on y est pratiquement. Mais c'est un château qui n'existait plus. Es ist also eine kolossale Erbe, die hier wie auf den anderen elsässischen Burgen dank diesen Lebhaben im Jahr gemacht wird. Und wenn sie momentan ein bisschen vom Staat krumm angelegt wären, weil sie manchmal zu viel machen, ist es doch dank diesen Leuten Freiwilligen, dass man heute die Burgen noch besichtigen kann.